Also, Drittel muss warten. Die Dampfzufuhr, also die brauchen mer. Ohne geht do nix. Weißt du was, bissje raffa, oder? In Dschardak, die Stadt der 100 Türme. Früher gab es dort das größte der großen Dwemer-Archive und die Dampfzufuhr vielleicht sogar das fortschrittlichste. In den alten Geschichten heißt es, dass die Dwemer die Stadt bei Eroberungsversuchen der Nord im Meer versinken ließen, bis die Eindringlinge aufgaben. Das bezweifle ich. Aber die Stadt war ein Wunderwerk dwemerscher Ingenieurkunst. Da is, Gefährten. Und nun interessiert dich das Gequassel? Mir nit. Der größte Teil der unteren Stadtebene ist offensichtlich überschwemmt. Die Lage ist aber nicht aussichtslos. Die alten Pumpen der Dwemer scheinen noch zu funktionieren. Schaut! Überschwemmt. Die Pumpen arbeiten nur, wenn sich ein Sockel befindet. Und leider habe ich nur einen gefunden. Diese vier Kessel versorgen den oberen Raum mit Dampf. Sie sind abgeschaltet, reagieren aber immer noch auf die Kontrollwürfel. Wenn wir vier weitere Würfel finden, können wir diese Kessel wieder in Gang bringen und die Dampfzufuhr zum oberen Raum wiederherstellen. Dann sollte ich die Schutzvitrine des Buches öffnen können. Bring diesen Würfel her. Wir werden ihn brauchen. Ja, brauch ich jetzt en zwoaten Würfel, oder wie? Ja, das ist es. Dieses Gerät zeigt uns die Position von vier weiteren Würfeln in diesem Teil der Stadt an. Die meisten Würfel wurden wohl in die unteren Ebenen gebracht. Vielleicht sollten damit vor der Aufgabe der Stadt die Fluten zurückgehalten werden. Interessant. Das würde ja bedeuten, dass die Stadt während der ersten Katastrophe des Roten Berges versank. Oder dass die Diener der Dwemer versuchten, die Stadt auch noch nach dem Verschwinden ihrer Erbauer zu erhalten. Ja, Meister, was is denn jetzt der Plan? Drei dieser Würfel sind hinter diesem Durchgang. Am besten fangt ihr dort mit eurer Suche an. Ihr braucht einen Würfel, um diese Tür zu öffnen. Ich hoffe, ihr habt daran gedacht, den Würfel mitzunehmen, den ich in den Sockel gesteckt hatte. Den nemm ich mit. Pass auf. Den nemmen mer mit und pflanzen den do hinten rein. Diese Tür sollte sich mit dem Kontrollwürfel öffnen lassen, den ich euch gab. Und damit kommen wir jetzt in die Werkstatt. Aha. Bei der Würfel. Möcht ich mitnehmen, oder wie? Ich hoffe, die übrigen Würfel lassen sich auch so leicht finden. So wie ich die Dwemer kenne, glaube ich das aber kaum. Er besitzt zwei Würfel. Warte. Wie kann ich das Ungeziefer? Und der geht mit, oder wie? Oh Gott. Das heißt, wenn er dabei ist, dann quasselt er dauernd. Dies müssen die großen Werkstätten von Nchardak sein. Selbst in diesem Zustand noch beeindruckend. In der Blütezeit der Stadt wurde hier an nur einem Tag ein kompletter Maschinenkrieger montiert. Ein großer Teil der Dwemer-Armee, die in der Schlacht am Roten Berg gekämpft hat, Soll ich nur hopsen, oder wie? Wenn wir weiterkommen wollen, müssen wir wohl den Wasserpegel senken. Den Wasserpegel senken. Gut, wir senken. Ah, gut. Jetzt sehen wir ja, ob wir einen Weg zu diesem nächsten Würfel finden. da unten, ich geh mit oben. Kommt sofort heraus! Den Namen hören. Brauch ich gar nicht. Es wird euch eine Lehre sein. Kontrollschalter. Aber hallo. Guck, was Centurio. Ah ja, der Bruder, ha? Der muss ich mal grüßen. Komm her, du. Seht das? Hol die Unterhosen. Der da mag nix. Ja, pass auf, Mann. Wo waren wir denn? Einen Überblick hab ich kaum mehr. Da unten ist zumindest der Schalter, gell? Da rein? Hier nicht, oder? Ich mein, ich komm grad runter. Aber es könnte sein, dass ich da unten einen Würfel brauch, oder? Hätt ich gesagt. Bei der Würfel. Da rein. Ist das alles, was ihr könnt? Und dann macht er das auf. Da braucht er noch einen Würfel. Also, hab ich dabei. Dann pflanz ich den da rein. Halt das. Was ist denn dann? Ach so. Hallihallo. Keine Wächter da drin? Dampfzufuhr. In der Richtung. Burm, das schaut gut aus. Ich hab jetzt zwei Würfel. Nein, der Wächter. Mein Süßer. Das wird euch eine Lehre sein. Wir müssen vorsichtig sein. Haben Sie eine Truhe? Gott, Schinger. Wo war sie da? Dann lauf ich jetzt wieder durch. Der wart schon, gell? Möcht er noch was? Nee, gut. Drei Würfel. Wahrscheinlich da oben, oder? Mal sehen, wo das hier hinführt. So, dann kommen wir jetzt, wo kommen wir jetzt raus? Dampfzufuhr. Den richtigen Pfad haben wir schon. Meinst du net, Trödel? Kumm mal do. Alter, wie schaut's denn aus mit Lichter? Ich krieg die Krise. Oh Gott. Wie Nummer 4. Der Furio, wie gut. So, ein bissel vor. Man kann die grad net heilen, gell? Hütet euch vor diesem Dampf, Centurio. Ja und? Wo sind alle? Der hoppelt da rum. Die anderen zwei. Weg jetzt, zuhauen. Ja, Arsch. Wieso läuft? Weg das. Ballistawächter, was ist das? Die laufen ja Armbrust. Die hab ich kalt gemacht. Ein Herausforderer ist in der Nähe. So, ich sag mal, wir müssen das aktivieren. Sag du auch, oder? Ja, dann sind wir. Ja, bin ich da wieder. Sag mal, Meister, sind wir da richtig dran? Der Würfel. Also, den nimm mer mit. Das heißt, vier im Gepäck. Das heißt, jetzt können wir noch beides aktivieren. Einmal links, einmal rechts. Und zwei haben wir noch. Wer ist da? Also. Dieser Blechige. Die springt da rum. Aufgepasst, Bruder! Meister, wo sind wir denn? Der ist schon drunter. Aber brauch ich den? Kann ich den mitnehmen, oder wie? Oder steigt es wieder? Oh. Wird gleich weggeschwommen. Aber die zwei da, sind die vonnöten? Sagt da nix, gell? Dann behalt das mal. Schluss damit. sein. Aquädukt. So, wie schaut aus? Der letzte Würfel ist irre. Ah, relativ unübersichtlich. Ich hoffe, wir müssen seinetwegen nicht wieder in diesem Dreck herumschwimmen. Moment, im Dreck schwimmen. Geht außen rum? Dort oben lässt sich wohl die Pumpe aktivieren. Es kann vielleicht e Bruck sei. Aber wie nur herankommen? Wir müssen diese drei Brücken herablassen, um zur Pumpensteuerung zu gelangen. Die drei Brücken. Wie loss ich die oba? Scheiße, drei Stück schon. Und was ist da? Also, das ist es. Oder da schon. Fasst jetzt nichts mehr an. Schnell. Das wird euch eine Lehre sein. Woher seid ihr gekommen? Die Zwergensphäre, du bist. Alter, wer bockt los, Jupp? Sin mer schon aufgestiegen? Noch net, gell? Hey, da haben wir noch keinen einzigen Aufstieg gekriegt. Komischerweise. Was für eine Sauerei. Ich habe es langsam satt. Ich habe eine Idee. Ich warte hier und hole diesen Oder die Ideen, du, ja, der uns noch fehlt. Viel Glück. So, ich sag mal, der bleibt da, oder? So, Mann, ich komm das Wasser wieder. Schon, gell? Gut, bleib da. Huttenbrunzer, ab nach unten. Nehmen wir Maschine jetzt. Da vorne rein. Das macht er mal auf. Bitte, eine kleine Falle. Das ist aber nicht gut. Hat schon rasiert. Die hängt schon drin, gell? Toll, er mit seinen billigen Fallen. Ja, besitzt zwei Würfel. Zwei Würfel hab ich jetzt. Wieder. Oh, net, Mächter, wo möcht ich net hin? Da drin war nix, oder? Was ist denn da? Habt ihr den Würfel? Gut. Dann nehme ich diesen Würfel und wir machen uns auf den Weg. Also, Mutter, ich bin draußen. Vorsicht! Da beide Pumpen abgeschaltet sind, steigt das Wasser jetzt noch höher. Das war einfacher als erwartet. Es freut mich, dass ihr all die harte Arbeit übernehmen konntet. Mit dem Würfel, den ich aus dem Pumpen-Sockel genommen habe, sollten wir nun insgesamt fünf haben. Genauso viele brauchen wir. Jetzt können wir endlich versuchen, diese Kessel in Gang zu bringen. Fünf Würfel. Hier, ich habe diesen Würfel für euch aufgehoben. Sollen wir dann mal weitermachen? Warum? Pressiert ja. Jetzt hab ich drei Würfel. Zwo hammer vorne. Das hat halt mei Schirm. Wir marschieren wieder zurück. Jetzt heißt wieder durch den Dreck schwimmen. Aber wart einmal, wo bin ich jetzt? Wir sind ja. Wo sind wir gekommen? Von unten oder wie? Das ist gut. Wir können ja ohne Probleme planschen gehen. Absaufen tun wir nicht. Weil wir die Maske aufhaben. So, jetzt ist die Frage. Mir gefällt es hier ganz gut. Aber nun will ich wissen, ob wir die Schutzvitrine des Buches öffnen können. Wo möchten jetzt hin? Ihr erinnert euch doch sicher an unser eigentliches Ziel. Ja, muss ich jetzt die entfernen, oder wie? Die Kessel funktionieren ganz sicher nicht, solange sie unter Wasser stehen. Aha. Das heißt, einer oben, vier unten. Und Nummer 5. Nee, Gott, was auch zittert. Gut. Es hat länger gedauert als erhofft, aber wenigstens ist es geschafft. Das Buch aus der Vorrichtung. Bevor wir das lösen, lösen wir immer auf. Der Centurio-Meister möchte was. Aber keine Goodies. Mike braucht ein paar Hiebe. Und? Dann besorgen einen Schlag auf die Eier. Du siehst ihn. Und von die Socken gehaut. Ein Buch. Also das Schwarze, natürlich. Das ist da drin. Was ist denn da, Biere? Zwergenhammer? Ja, Mann, gibt kein Biere. Mann, ich hab dich getäuscht. Das Buch. Wo soll das sein? Da drum. Wo sind denn meine Gefährten? Das Buch in der Vorrichtung. Da rum, oder wie? Ja gut, bevor wir das entfernen, muss ich erst das Rätsel lösen. Wobei, da is schön. Es hat funktioniert. Der Dampf Da haben wir's ja schon. strömt. Jetzt dürfte es ein reines Gitterspiel. Endlich. Hoffentlich lohnt es sich wenigstens. Lies das schwarze Buch. Nach euch. Das habt ihr euch verdient. Außerdem könnte es sehr gefährlich sein.